So, Pinky and the Brain. Das Carlos Nick hat Einzug. Pinky and the Brain. Also jetzt geht's nicht mehr allzu lang. Du kannst den Ballträger angreifen. Könntest. Ja, letzter Zug. 1:0 für Judy. Touchdown-Distanz. Drei Leute, die wir können wegstehen können. Ein Blitz. Sechs, acht. Also ich muss noch. Oh, ich habe noch zwei Rerolls. Ich habe zwei Rerolls. Vorhin habe ich es jetzt so gebraucht. Ich spiele jetzt noch Pass. Ja, das ist ein solider Plan. Also wenn ich springe über zwei Felder, wenn ich keinen Bewegungspunkt habe, muss ich eigentlich zweimal Go for it und Springen machen. Das ist völlig kontraproduktiv. Sprich, wenn ich mit dem jetzt auch, dann habe ich eigentlich nur. Ja, es ist. Nein, macht du überhaupt keinen musst Sinn. einfach eins Go for it machen. Nein, zwei. Sag ich dir das auch? Siehst du es, wenn ich so mache? Schau mal, Ja, aber eins ist. Ah ja, gut. Okay. Bringt überhaupt nichts. Du hast vorher Glück gehabt beim Touchdown, hä? Ja, richtig. Hättest du so reinlassen. Absolut korrekt, ja. Ich habe das noch einen guten Move gemacht, gefunden, den du da gemacht hast. Aber Ja, aber eigentlich ist es ein völlig blöder Move gewesen. nicht so ein schlauer Move gewesen, wenn wir ehrlich sind. Also ich muss noch würfeln für den Touchdown, aber ich glaube, es könnte klappen. Müsste schon ganz blöd gehen. Robust, der Mann, robust ist der, robust. Oh. Okay, oh, jetzt sieht es doch nicht mehr so gut aus wie auch schon. Ich möchte ihm ganz schnell sagen. Go for it! Ich kann das am schnellsten. Der allein weg tun längt nicht. Jetzt müssen wir schon den weg tun. Das bringt mir aber auch nicht. Wir sind da gleich der Tackle-Zone durch. Gut gemacht, Judy. Gut gemacht. Ein bisschen Würfelglück gehabt, aber ja, ich glaube, solid. Ah. Da, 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 da. Geht nicht. Da, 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 da. Da, scheiße. Geht so nicht. Das heißt, wir müssen eine Tackle-Zone nehmen. Nur wir haben ein 2, was nicht so gut ist. Wenn wir den weg tun, beim Zeit, wenn wir den weg tun, wenn wir den weg tun, muss ich gleich da durch. Scheiße, ich muss eine Tackle-Zone nehmen. Ja. Aha. Warte, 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 warte. Ich könnte natürlich noch. Hoffe. Da müsste ich hinten dran kommen, das kann ich nicht. Wenn ich den nicht umschlage, wird es erst recht blöd. Da muss ich da und rein. Da muss ich erst weniger Go for it machen. Und da ist mir sicherste. So. Oder da. Oder da. Ich kann nicht hinten dran, nachher könnte ich hinten dran, das bringt mir aber nicht. Nein, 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 stopp! Ah, fucking blöd. Jetzt muss ich. Wie hure blöd, jetzt muss ich sogar zweimal würfeln. Komm, komm! Ja, Mann! Tschüss, Reroll. Ja, weißt du, dumm. Ich habe einfach auf der Seite angeklickt gehabt zuerst und nachher nicht. Ja, also gut. Gut. Dumm, Benutzerfehler. Schade. Aber gut gewesen. Schön gemacht am Schluss. Juh! Gratz. Meine Kosaken. Oh, es gibt Geld. Ich würfel ein Eis. Ich würfel ein Fünfi und ich kann als Zwergenblocker. Und mit dem Reroll Hey, aber die würfel ich ein Holzzwerge 2. sind mega geil. Die sind aber auch ziemlich Ich find, beide Teams haben so ihre Momente. Ja. Ja, du hast einfach. Wenn du dann noch musst dodgen und so, weiss ich nicht ganz genau, wie gut das ist. Das Jump ist super. Aber nachher, wenn du halt noch die ganze Zeit musst dodgen. Also reingumpen und strip ballen. Könnte aber auch gehen. Mit dem Vorteil, dass du sogar über ein 2 kannst. Nein, weil der hat dann aber nur Angriff 2. Also ja. Wieso? Weil die, die wirklich gut reinjumpen können, die haben nur Angriff 2. Das Ja gut, das ist egal, du nimmst zwei Würfel gegen dich, wenn du Strip. Aha, du hast natürlich keinen Block und kein Ausweichen. Du hast überhaupt keinen Block und kein Ausweichen, ja, das ist halt. Nein, ich meine, die müssen sicher noch ein bisschen leveln, damit sie so voll auf die Tour kommen. Okay. Easy. Ja, aber man muss sich auch daran gewöhnen, zum Beispiel abrollen habe ich viel zu wenig gemacht. Ja, das ist halt, du willst halt bei mir nicht unbedingt. Mal, ich glaube, ich hätte es mehr gemacht, aber ich has zu wenig im Kopf gehabt, dass ich das machen kann. Also, herzlichen Dank fürs Zuschauen. Ich tue den Stream im Fall jetzt gerade beenden. Da stimmt nämlich etwas nicht. Herzlichen Dank, Raf Gier. Irgendjemand anderes ist nur. Frag mich nicht, wer. Vielen Dank, frag mich nicht, wer. Ja, frag mich nicht, wer. Grosse Freude, euch zuzuschauen. Extrem spannend. Hey, ihr lebt noch! Hast du wirklich? Nein. Hier und da. Hast du überhaupt zugeschaut? Ja, hier und da. Ja, aber es ist im Fall ein mega tragisches Game gewesen. Am Schluss war es spannend gewesen. Also ich habe das Gefühl, der Bessere hat gewonnen. Ja, definitiv. Möchte ich so unterstreichen. Siehst du das auch so, oder? Definitiv. Das ist Klar hat der besser gewonnen. sehr qualifizierter Kommentar vom Zuschauer. Schönen Abend miteinander. Ja, schlaf gut, bis dann. Tschüss. Ciao, ciao. Ich bin voll da schnell weg. Ja, dann stoppe ich da mal. Ciao zusammen.